Big Thief, eine der besten Indie-Konsens-Bands unserer Zeit, hat ihr 5. Studioalbum veröffentlicht. Ähnlich wie früher Bright Eyes schafft es die Brooklyner Band hier aus klassischem Indie-Folk und Rock, Musik zu zaubern, die einhellig von allen geliebt wird. Dennoch, muss man sagen, klingen sie immer noch sehr nach sich selbst und weisen auch bei diesem Album einige Eigensinnigkeiten auf. Die Band hat außerdem berichtet, dass alle 20 Songs an 4 verschiedenen Orten in den USA aufgenommen wurden. ME-Autorin Julia Lorenz ist Fan der Platte und vergibt deshalb 5 von 6 Sternen. Shamirs neue Platte Heterosexuality schillert konsequent inkonsequent irgendwo zwischen empowerndem Übermut und existenziellen Selbstzweifeln. Die meisten Menschen kennen Shamir wahrscheinlich noch von seinem Las Vegas Disco-Debüt Ratchet. Allerdings kann man bei der neuen Platte erkennen, dass sich der amerikanische Musiker eine ganz neue Soundpalette angeeignet hat in den letzten Jahren. Gleich geblieben ist jedoch seine ganz besondere Stimme. ME-Autor Stefan Hochgesandt findet, das Album ist ein wunderbar wahnsinniges und wahnsinnig wunderbares Pop-Statement von einem der spannendsten Menschen im Pop der letzten Jahre. Deshalb vergibt er 5,5 von 6 Sternen. Auf Alljays neue Platte The Dream wird wieder einmal deutlich, die 3 Musiker aus Leeds sind nichts anderes als Chorknaben, die sich irgendwo in der Postmoderne verlaufen haben. Das wird schon beim gloriosen Opener Bane deutlich, weil dort beweist die Band ihre Affinität zu betörenden Harmoniegesängen und andächtigen Balladen. Dennoch hat die Platte definitiv auch einige Längen, wie etwa bei dem Song Get Better. Diese Ballade hätte definitiv ein bisschen mehr Drive gebrauchen können. ME-Autorin Nina Töllner findet, der Wundertüten-Pop von Alljay ist nicht mehr ganz so spritzig im Jahr 2022 wie gedacht, aber dennoch steckt immer noch einiges Schönes drin. Deshalb bewertet sie die Platte mit 4,5 von 6 Sternen.